Liebe Kolleginnen und Kollegen, ich und die Mannschaft würde uns auch bedanken für eine tolle Unterstützung dieses Jahr. Es war nicht nur eine einfache Saison, aber ihr habt uns recht viel geholfen. Und wir sind jetzt so wachbar. Wir haben recht viele Kürze zusammengebracht und viele Emotions zusammen erlebt. Wir haben bei jedem Tor, bei jedem Parade zusammen gejubelt. Wir haben bei jedem Niederlanden Prostation gehabt. Wir haben bei jedem Sieger gefeiert. Wir haben einen Bayern. Und wir haben zusammen gesungen. Und nicht nur vergessen, dann haben wir alle den zweiten Tor von Midi gesehen in seinen Kontextspielen. Wir haben eine sehr gute Gutte. Wir haben sehr gute Lederlandscheid. Wir haben ganz viele Gäben und wir werden dort erreicht. Wir haben richtig viele Gäben und wir haben. Wir haben ganz viele Gäben und wir haben. Wir wünschen dir alles einen guten Sommer, mit euch im Rücken sterben wir alles, wir sind Kiel.